Good morning. Guten Morgen. Let's talk about being dead to the law. Reden wir jetzt darüber, dem Gesetz gestorben zu sein. Do you know there's so much confusion today? Es gibt heutzutage so viel Verwirrung. Say, oh, I'm dead to the law, that means I live lawless. Menschen sagen, ich bin im Gesetz gestorben, das bedeutet, ich lebe gesetzlos. No, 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 no. Nein, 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 nein. People who have this attitude, they have not understood the heart of God nor the new covenant. Menschen, die mit dieser Haltung leben, haben weder das Herz Gottes verstanden, noch den Neuen Bund. Es bedeutet folgendes: It means no matter how perfect you live according to the law, Egal wie perfekt ihr dem Gesetz nach seid, this will not make you right before God. es wird euch vor Gott nicht gerecht machen. It doesn't mean that you live a lawless life and do whatever you want. Es bedeutet aber nicht, ein gesetzloses Leben zu leben und alles zu tun, was ihr wollt. You are accepted and you're right before God because Christ gave you his own righteousness. Ihr seid angenommen und gerecht vor Gott, weil euch Christus seine Gerechtigkeit gegeben hat. You are dead to the law, meaning you're trying to do everything right to be right before God. Ihr seid also dem Gesetz gestorben und somit auch eurem Versuch, alles richtig zu machen, um vor Gott gerecht zu werden. The Bible warns against this life of lawlessness. Die Bibel warnt vor einem Leben in Gesetzlosigkeit. You know, it's funny how many people have taken what I preach about the new covenant out of the context. Es ist komisch, wie viele Leute das aus dem Kontext genommen haben, was ich über den Neuen Bund gesagt habe. I can make the Bible say anything I want to if I take things out of context. Ich kann die Bibel alles sagen lassen, was ich möchte, wenn ich Dinge aus dem Kontext nehme. It says it doesn't matter how you live, God is fine with that. Leute sagen, Reinhard sagt, egal wie er lebt, Gott ist damit einverstanden. Deus está bem com tudo isso. I never preached that. Ich habe nie so etwas Of gesagt. course, you're not going to go to heaven because you do everything right. Neither will you go to hell because you do everything wrong. Natürlich werdet ihr nicht in den Himmel kommen, wenn ihr alles richtig macht, noch werdet ihr in die Hölle gehen, wenn ihr etwas falsch macht. Salvation is by faith, by faith, by faith alone. Erlösung geschieht durch Glauben, durch Glauben, durch Glauben allein. By doing things good. Und nicht dadurch, etwas gut zu machen. But that does not mean that we can live however we want to. Das bedeutet aber nicht, dass wir leben können, wie wir wollen. Look how Jesus warns us in Matthew chapter 7. Schaut, wie uns Jesus in Matthäus 7 warnt. He says in verse 21 that not everyone who says to me, Lord, Lord, shall enter the kingdom of heaven, but he who does the will of my Father in heaven. Nicht jeder, der zu mir sagt, Herr, Herr, wird in das Reich der Himmel hineinkommen, sondern wer den Willen meines Vaters tut, der in den Himmeln ist. Many will say to me in that day, Lord, Lord, have we not prophesied in your name, cast out demons in your name, and done many wonders in your name? Viele werden in jenem Tag zu mir sagen, Herr, Herr, haben wir nicht durch deinen Namen geweissagt, durch deinen Namen Dämonen ausgetrieben und Wunderwerke I getan? will declare to them, I never knew you. Depart from me, who you practice lawlessness or iniquity. Und dann werde ich ihnen bekennen, ich habe euch niemals gekannt, weicht von mir, ihr Übeltäter. You know, it's funny because we don't understand the finished work of the cross. We thought that Jesus is talking about these people going to hell. Da wir das vollbrachte Werk am Kreuz nicht verstanden haben, dachten wir, Jesus spricht von den Menschen, die in die Hölle gehen werden. Where does it say that? Wo steht das? He's talking about the kingdom. Er redet über das Königreich He's not talking about salvation. und nicht über die Erlösung. Salvation is by nothing else but by faith in the finished work of the cross. Erlösung geschieht durch nichts anderes als durch den Glauben an das vollbrachte Werk am Those Kreuz. people who live by faith in the cross of salvation, Aber diese Menschen, die aus Glauben an das Kreuz der Erlösung leben, heal the sick and do many wonders, Weissagen, Kranke heilen und viele Wunder tun, live in iniquity like lawless, do whatever they want to, aber in Ungerechtigkeit leben wie Gesetzlose, die machen, was sie wollen, they will not reign in the kingdom. werden im Königreich nicht regieren. It's very simple. Es ist so einfach. He's paid for you so you live for him and you completely ignore him and smack him in the face every day. Es ist so, dass Christus für euch bezahlt hat, damit ihr für ihn lebt und ihr ihn nicht komplett ignoriert und ihm jeden Tag einen Schlag ins Gesicht We versetzt. understand that we are dead to law, the more we really will desire to live the resurrection life in Je victory. mehr wir verstehen, dass wir dem Gesetz gestorben sind, desto mehr werden wir das Auferstehungsleben im Sieg begehren. It's funny that people take this Bible verse and then they try to put
law upon the people and telling them, you have got to do everything right, otherwise you won't go to heaven. Es ist komisch, dass viele Leute diesen Bibelvers nehmen und versuchen, das Gesetz auf andere zu bringen, indem sie sagen, du musst alles richtig machen, sonst kommst du nicht in den Himmel. It does make no sense in the context of the finished work of the Das cross. macht keinen Sinn im Zusammenhang mit dem vollbrachten Werk am Kreuz. You must every day embrace the cross according being alive to the law. Ihr müsst jeden Tag das Kreuz annehmen und nicht mehr dem Gesetz entsprechend leben. Every morning when you get up, Jeden Morgen, wenn ihr aufsteht, embrace the cross. nehmt ihr das Kreuz Say, an. Lord, it doesn't matter how amazing my day will be and how great I will live today. Und ihr sagt, Herr, egal wie wunderbar mein Tag sein wird und wie großartig ich heute leben Does werde, not make me right before you. das macht mich vor dich nicht gerecht. I reject this wrong idea of living. Ich lehne diese falsche Ansicht des Lebens ab. It's the cross. Jesus, you are the end of the law to righteousness. Ich nehme das Kreuz an. Jesus, du bist das Ende des Gesetzes zur Gerechtigkeit. As you embrace the cross as far as trying to get righteous is concerned, Und wenn ihr das Kreuz annimmt zur Gerechtigkeit, do you know what's going to happen? wisst ihr, was dann passiert? The resurrection power of life is going to flow for you, and you can live the way that you can please God. Dann wird die Auferstehungskraft durch euch fließen und ihr könnt dann so leben und Gott gefallen. You know, people try to please God, but they never embrace the cross. Menschen versuchen Gott zu gefallen und nehmen aber das Kreuz nicht The an. cross regards to righteousness. Das Kreuz schaut hin zur Gerechtigkeit. So remember, Erinnert euch, we're identified with Christ, ihr seid mit Christus identifiziert crucified with Christ. und gekreuzigt. This in this context means that the law will never make you right. Das bedeutet in diesem Kontext, dass das Gesetz euch niemals gerecht machen I kann. hope your heart can embrace this truth. Ich hoffe, euer Herz kann diese Wahrheit annehmen. Tomorrow we talk about a second identification with the cross. Morgen reden wir über eine zweite Identifikation mit dem Kreuz. See ya. Bis morgen.